Hi Regina, schön, dass du heute dabei bist. Du willst ja Geige lernen, ne? Mhm. Und ich bin Geigenlehrer, aber du hattest auch mal Lust, einfach mal zu schauen, wie das ist, wenn du dir einfach selbst eine Geige besorgst. Ich habe dir jetzt meine Geige gegeben. Unser Experiment ist heute, dass du jetzt ein YouTube-Video schaust. Es gibt ja viele Leute da draußen, die haben kein Geld für Geigenunterricht oder so. Oder die haben auch nicht vielleicht Lust mit einem Lehrer, sondern die wollen das alleine lernen. Und da gibt es ja viel Angebot auf YouTube. Ne? Und wie das jetzt ist, wie du darauf reagierst auf so ein Video und dass du einfach mal ausprobierst, wie das ist, da mal zu schauen, wie man die jetzt als erstes die Stütze einstellt, wie man die Geige hochnimmt und ja, wir schauen uns direkt mal das erste Video an, okay? Du kannst auch gerne schon mal die Geige in die Hand nehmen. Zur Erklärung, du hast jetzt hier einfach ein ganz normales Standard-Kinnhalter hier drauf, das Guarneri-Modell. Das ist auf vielen Geigen drauf. Und ich habe dir auch eine Schulterstütze mitgebracht, die auch sehr oft empfohlen wird, die Wolf-Stütze. Genau, das ist die Wolf-Stütze. Die ist eigentlich ziemlich gut anpassbar. Man kann die hochschrauben, runterschrauben, biegen auch. Und ich habe die jetzt auch mal nicht angepasst und du darfst einfach mal ausprobieren, okay? Hallo und herzlich willkommen zu dem ersten Geigentutorial auf diesem Kanal. Ich möchte euch hier beibringen, wie man Geige spielt von Anfang an. Fangen wir jetzt einfach mal an. Und zwar geht es als allererstes um die Haltung der Geige. Also das Wichtigste ist, ich lege den Bogen jetzt erstmal zur Seite. Das Wichtigste ist, dass ihr, wenn ihr nach einer Geige guckt, dass ihr erstmal schaut, passt euch die so. Also ich habe ja hier so einen Kinnhalter. Bei mir würde das jetzt nicht gehen, weil mein Hals zu lang ist. Der Abstand wäre. Okay, er hat gesagt, probier erstmal ohne Schulterstütze. Wie viel Raum dazwischen ist sozusagen noch, der zu füllen ist? Ziemlich viel. Mhm. Das hängt davon ab, natürlich auch, ob ich so mein Gesicht mache oder so den Kinn. Den Kinn, ja, eigentlich so. Aber wenn Das ich. sagst du so, weil du das so gesehen hast, oder? Genau, ja. Mhm. Weil die Geiger alle auch so gucken, oder? Mhm. Genau. Okay, und dann? Dann zu groß, denn ich zeige euch das jetzt mal. Also wahrscheinlich könnt ihr dann direkt bei einem Geigenbauer zum Beispiel oder einem Musikladen auch mal mit Kinnhalter direkt eine Geige ausprobieren. Ihr haltet die erstmal hier fest an dem Geigenkörper und dann legt ihr die Geige hier drauf. Dann legt ihr ganz vorsichtig euer Kinn von unten so nach oben drauf. Genau, er macht das jetzt mit Schulterstütze. Möchtest du die mal anbringen? Und sein Gesicht ist auch so ein bisschen seitlich. Das heißt, ich muss auch so dann seitlich halten. Ja? Er ist ja jetzt gerade im Moment dein Lehrer. Okay. Genau, er erklärt jetzt nicht, wie man die Stütze drauf macht, aber es gibt andere Tutorials, die das erklären. Ich zeige dir das nur ganz kurz. Wahrscheinlich so. Genau, du hast es schon richtig. Warum wahrscheinlich? Weil. Hast du das auch schon gesehen mal? Oder? Nicht wirklich, aber das nach vorn passt besser. Okay, ja, wenn das schon logisch ist für dich, ist doch super. Oh mein Gott. Ist es so? Du bist ja gerade noch alleine. Meine Hilfe kriegst du noch nicht. Oh Gott. Was sind denn gerade deine Fragen? Ob das angespannt genug ist. Also einfach dieses Gefühl von diesen Dingen. Ah, die Füße? Die Füße. Ja. Ob die weiter in die Seite gehen müssen oder nicht. Genau, also wenn ich das kurz zeigen darf. Ja. Ob sozusagen hier die Position der Stütze, wie hoch die Füße gehen, ne? Und auf welcher Seite und so. Genau. Genau, das ist tatsächlich auch wichtig zu beachten, dass das nicht zufällig ist. Kann am Anfang zufällig. Aber jetzt probierst du einfach mal. Die Kamera kann helfen, das wie ein Spiegel auch reinzuschauen für dich. Ne? Wenn man, alleine hat man nur einen Spiegel vielleicht. Ja. Also nach Gefühl, ich würde einfach so haben und das fühlt sich zu hoch an. Ja. Gerade. Aber ich weiß nicht weil man kann anscheinend beide hier regulieren. Ja. Und ich weiß nicht, welche ist dann diejenige, die man regulieren soll. Ja, dann probier mal. Ah. Ist schon anstrengend. Weil wenn es hier verändert, dann verändert auch hier.
automatisch, oder? Wie meinst du das? Dass wenn hier die Höhe verändert sich, dann das ganze Gefühl verändert sich. Das Gefühl verändert sich, genau, ja, total. Muss ich das dann noch einmal wegmachen? Ja. Und ein bisschen besser? Aber nur noch. Ich muss meinen Kopf richtig. Drehen. Ja. Okay, dann wahrscheinlich beide. Probier mal. Ich probiere dann beide komplett. Ja. Mhm. Das ist gut, dass man so einmal ganz runter hat. Das Tiefste, genau. Viel besser. Ja? Das ist tiefer. Mhm. Gut, du hast schon etwas für dich gefunden, wo du das Gefühl hast, was passiert gerade? Mhm. Fühlt sich sicher an oder was passiert? Nicht sehr. Das ist dreht sich. Es rutscht, ne? Genau. Wir gucken mal ganz kurz weiter. Guckt, ob sie dann erstmal hält. So. Und wenn es gut eingestellt ist, also auch der Kinnhalter, das ist das Schwarze hier, da darf nichts drücken oder sich gestresst oder irgendwie unangenehm anfühlen. So ein bisschen unangenehm ist diese Haltung mit der Hand später, aber das muss erstmal so ganz entspannt sein. Ganz entspannt. Okay. Alles, was locker und entspannt ist, ist grundsätzlich gut. Alles, was verkrampft und angespannt ist, ist nicht so gut. Okay, seine Faustregel, alles muss entspannt sein. Mhm. Ne? Wenn das so ist, dann ich bin nicht ganz entspannt. Also vielleicht, ne, sein Tipp war auch, sie ist noch nicht gut eingestellt, wenn es irgendwo anspannt oder wenn das nicht passt. Mhm. Dann Wie ist das jetzt so mit der Geige zu starten für dich alleine? Dem Thema auch. Also es ist sehr viel fühlt sich an. Es ist sehr viele Sachen gibt es und also es fühlt sich ein bisschen überfordernd, dass auf so viele Sachen von so vielen Seiten achten muss. Also es überfordert dich ein bisschen. Also eigentlich du hast noch nicht mal einen Ton gespielt und schon Ja. überfordert, dieses Ding einzustellen irgendwie, ne? Ja. Ja, weil man, also zum Beispiel dass es soll sich entspannt fühlen. Was bedeutet das? Weil, also wenn wir entspannt sind, dann sind wir einfach so entspannt. Also soll es dann diese Haltung sein oder soll es eine gewisse Spannung schon geben? Also hier mindestens, ja, dass ich einfach. Ich verstehe, was du meinst. Also Genau. komplett entspannt könnte für den einen Spieler auch heißen, oh, ich liege am Strand und lass alles los, ne? Ja. Ist das die richtige Vorstellung von Geigespielen auch, ist die Frage. Genau, und dann die zweite Sache, die du meinst, es ist frustrierend, weil man irgendwie so viel verstellen kann und dann, du hast jetzt auch nur diesen einen Kinderhalter und das ist sozusagen der Standard, den du da mitbekommen hast und du hast nicht mal eine andere Wahl. Beziehungsweise würde es sich lohnen, dann zu Geigenbauer zu gehen und so, der kann einen auch beraten, da braucht man keinen Lehrer und so, aber auch nicht jeder Geigenbauer hat da genügend Erfahrung, würde ich sagen. Wir schauen das noch schnell zu Ende. So, und wenn ihr die dann so habt und euch auch eure linke Hand dann auf die rechte Schulter legen könnt. Probier mal, geht das? Warum? Warum deine Reaktion? Oi. Weil das ist nicht entspannt dann, weil ich muss sehr jetzt kontrollieren, dass dieses kostbare Instrument nicht nach unten fällt. Du hast Angst. Ja. Genau. Viele Schüler haben am Anfang Angst, dass die Geige runterfällt. Ne? Weil das Teil nicht richtig eingestellt ist. Und was macht Angst dann mit deinem Körper? Was musst du dann machen, damit sie eben nicht runterfällt? Mich anspannen. Dich anspannen, genau. Und vor allem wo? Hier. In den Schultern, genau. Und im Nacken und überall. Man hat Angst, dass das Teil runterfällt. Man spannt sich überall an und denkt, okay, jetzt ist sie sicher. Aber man hat so die Schultern oben, okay, alles gut. Ja. Ne? Würdest du noch probieren, die nochmal umzustellen? Oder bist du schon so an einem Punkt, wo du sagst, boah, ich weiß nicht, was ich noch verändern soll? Ich weiß nicht, also was ich mir fühle, ist, ich würde etwas damit machen, weil hier glaube ich, es fühlt sich schon okay an, also am Schulter, es fühlt sich gut an, aber also ich habe zu viel jetzt, vielleicht weil aber ich habe lange Hals, oder? Ist schon eigentlich. Und dann meine Frage wäre, ob man dann ohne den Kinnhalter spielen darf und kann und soll. Okay, ja, interessant. Weil das ist ziemlich viel. Ja. Und so hoch, genau. dieser Standard-Kinnhalter für dich. Okay.
Könnte natürlich auch sein, dass die Schulterstütze auch zu hoch ist, obwohl sie runtergedreht ist. Ja. Wenn ich das mal zeige, diese Wolfstütze, die hat doch schon, obwohl sie komplett runtergedreht ist, ist so viel Höhe dran gebaut, ne? Und dieser Kinnhalter hat auch noch so viel Höhe. Also insgesamt ist das ganze Paket so auf der Schulterseite. Ja. Ist vielleicht nicht für jeden Schüler was, ne? Das mit der Hand zur Schulter hat sich nicht mal getraut eigentlich. Es ist grundsätzlich so, dass wir immer aufrecht stehen, aufrecht vom Körper her, die Füße ein bisschen auseinander, also nicht ganz eng zusammen, ein bisschen auseinander. Und dann auch den Kopf, den Hals lang machen, Kopf gerade, so, aufrechte Körperhaltung und dann könnt ihr euch zur Seite drauflegen. Und so sollte auch die Schulterstütze eingestellt sein, dass ihr da jetzt keinen großen Abstand habt, sondern euch einfach drauflegen könnt und entspannen könnt. Das Wichtigste ist, ihr haltet später die Geige eigentlich nur hier mit dem Kinn. Dort. Okay. Also gar nicht hier mit der Hand. Manchmal sieht das Also wenn ich jetzt so meine Erfahrung damit einbauen kann, dann würde ich dich Folgendes bitten. Wir machen die Schulterstütze erstmal weg. Den Kinnhalter lasse ich jetzt einfach mal dran, aber du sollst jetzt erstmal nicht mit dem Kopf zum Kinnhalter zielen. Also nicht erstmal drauf, sondern du nimmst die Geige erstmal wie eine Gitarre. So in die Hand, in die rechte Hand, hier auf den Kinnhalter, Seitenhalter, linke Hand hier hin. Dann achtest du erstmal drauf, wenn du die Geige so hast, ich gebe sie dir mal über. Also du versuchst mal, dass deine Zehenspitzen vorne alle geerdet sind. Also dass das Gefühl vorne, meine Zehenspitzen berühren den Boden. Hat das auch was mit deinem Stand verändert gerade? Das macht mich sicherer. Und entspannter sogar ein bisschen. Ja. Oder steht man manchmal anders im Alltag? Wie steht man so im Alltag? Aha, ja. So nach hinten gelehnt, ne? So, das ist die, ich bin entspannt, cool und lässig Haltung, oder? Genau. Was würdest du jetzt lieber zum Geigespielen benutzen? Das, also diese sicherere. Sichererer Stand. Ja. Okay, genau so. Zielgerichtet nenne ich das. Jetzt nimmst du die Geige und achtest drauf, du bleibst hier zielgerichtet. Okay? Und guckst mal, wo kommt die Geige jetzt erstmal an? Oh, du hast sie schon über den Kopf genommen. Das hatte ich nie gesagt. Oh. Hast du das irgendwo, Nee, ich. oder war das intuitiv oder hast du das schon mal Yoga, irgendwo glaube gesehen? ich. Vom Yoga? Ja. Okay. Also zum Entspannen. Okay. Okay, jetzt fällt die Geige ungefähr so. Ja, aber es fühlt sich so irgendwie. Das Ja. ist Ja, genau. Ne? Es fühlt sich sehr weit weg an. Ja. Jetzt machst du Folgendes, nimmst sie nochmal weg und du kannst die Geige auf 12 Uhr stellen oder auf 9 Uhr sozusagen. Ne? 12 Uhr ist vorne, 9 Uhr ist da. Probier jetzt mal, wie das ist, wenn sie eher so auf 11 oder 10 Uhr zeigt. Genau, dass sie eher so kommt. Genau. Ah ja, so ist besser. Jetzt sieht man, dass du tendenziell einmal den Kopf etwas mittiger hast. Also für dich käme vielleicht eher ein mittlerer Kinnhalter in Frage. Genau, sonst müsstest du den Kopf wirklich weit nach links strecken. Und jetzt machen wir eine kleine Übung. Und zwar, ich mache das einmal vor, dass du dasselbe nochmal machst, aber jetzt mit dem kleinen Finger mal bis ans Ende des Griffbretts gehst. Also so weit soll man ja ungefähr kommen können, wenn man Geige spielt. Und du kannst das erstmal auf der E-Seite machen. Und der Daumen ist dann hier, ich weiß nicht, ob man das sieht, hier an der Seite. Also der muss nicht hier drum bleiben. Das ist sozusagen die höchste Position, die man spielen kann auf der Geige. Und guckst mal, wie die Geige jetzt da landet, wenn du die Hand so hast. Okay? Probier mal. Das heißt hier und so. Genau. Wie würde jetzt die Geige landen? Ich kann dir auch gerne helfen, dass du keine Angst hast, dass sie dir runterfällt. Ich habe sie sicher. Ja. Ist das schwieriger? Das war besser jetzt gerade, ja. Ja, weil ich fühle hier schon, also wenn man auf der Geige spielt, weil hier kommt schon ziemlich viel Spannung. Ja, du musst gerade sehr viel so eindrehen hier, ne? Genau. Oh, schon anstrengend. Ja, ein bisschen. Okay. Das ist ein zentrales Thema beim Geigespielen. Die Drehung von der Hand. Die Drehung der Hand ist genetisch bedingt, wie gut wir das können. Also ich kann da natürlich eine Verletzung haben, dann geht das nicht so gut, aber es gibt irgendwo einen Punkt, wo mein Körper sagt, da geht nicht mehr. Und wenn ich jetzt weiter drehen will, muss ich mich anspannen. Und deswegen ist
diese Einstellung der Geige zum einen super wichtig dafür, wie viel ich den Arm eindrehen muss. Also wenn ich jetzt zum Beispiel die Geige sehr nach vorne zeigt, um mit dem kleinen Finger dran zu kommen auf die G-Seite, muss ich wirklich krass drehen. Wenn die Geige ein bisschen weiter nach links zeigt, muss ich nicht mehr so viel drehen als hier. Ne? Andererseits auch, ob ich einen seitlichen Kinnhalter habe, wenn ich den wirklich tief habe, macht das auch mit dem Gefühl was anderes, als wenn sie weit hoch auf der Schulter ist, wo ich dann sozusagen mit dem Ellenbogen automatisch ein bisschen weiter drunter bin. Wenn ich hier habe, muss ich mit dem Ellenbogen noch weiter nach vorne mich ziehen vielleicht. Und dann das große Thema noch, was ist mit dem Bogen? Das hatten wir jetzt noch gar nicht. Und zwar, das macht auch noch einen riesen Unterschied, ob die Geige hier ist. Und wenn ich an der Spitze bin, ob die Geige jetzt eher hier ist. Oh, was ist passiert? Geil. Also wenn ich die jetzt eher so einen seitlichen Kinnhalter habe, dann muss meine Hand natürlich einen längeren Weg gehen nach hier vorne, als wenn die Geige ein bisschen weiter oben ist. Schau mal auf meine rechte Hand und den Arm. Wenn die Geige weiter hier ist, muss ich weiter strecken, um bis zur Spitze zu kommen. Wenn die weiter oben ist, weniger. Das ist natürlich viel verlangt von einem Anfänger, das alles im Blick zu haben. Ne? Wenn man da sozusagen, man kann sich natürlich einlesen, auch als Anfänger, gar kein Thema. Aber es war auch für mich schon eine recht frustrierende Sache. Und es kann einen vielleicht schnell den Spaß am Geigenspielen nehmen. Oder man kann einfach sagen, ach, jetzt spiele ich trotzdem, auch wenn es noch nicht passt. Was natürlich vielleicht zur Folge haben kann, dass man sich diese Verspannungen angewöhnt, die dann nicht so leicht weggehen wieder. Wir hatten jetzt so eine Position gefunden für dich, wo der Kinnhalter nicht ganz seitlich ist. Ne? Und ich habe hier jetzt zum Beispiel verschiedene Kinnhalter da. Ich könnte mir vorstellen, dass so einer für dich gut funktionieren könnte. Ich zeige den mal. Der geht ein bisschen über die Mitte, aber ist auch noch so ein bisschen seitlicher. Ungefähr war dein Kopf auch hier an der Stelle. Und der hier gibt nicht so viel Sicherheit in der Mitte. Deswegen würde ich das mal schnell umschrauben, okay? Okay, jetzt habe ich dir einmal den hier drauf gemacht, weil ich das Gefühl hatte, das könnte für dich besser passen. Jetzt machst du gern dieselbe Übung nochmal. Der kleine Finger geht an Ende des Griffbretts. Geht an das Ende des Griffbretts. Genau, und die Schulterstütze kommt ja dann noch dazu. Wow, das ist jetzt. Ja. Jetzt sehe ich auch als Lehrer, oh, da ist ziemlich wenig Platz sogar. Ungefähr, ne? Bei dir. Also du bräuchtest eine Schulterstütze, die wirklich sehr wenig Raum füllt. Also diese Wolfstütze wäre für dich schon zu hoch. Ne? Deswegen probiere ich jetzt einfach mal eine andere aus. Wir machen jetzt Folgendes. Ich gebe dir mal eine Bonn Musica Schulterstütze. Und die hat nämlich so etwas, was um die Schulter geht. Viele finden das wirklich angenehm, weil sie dann das Gefühl haben, die rutscht gar nicht mehr. Und dieses Gefühl, weil sie über der Schulter dann, ich weiß nicht, ob man das sehen kann, sich so ein bisschen schmiegt, gibt es mir sehr viel Sicherheit, dass ich nicht mal das Gefühl habe, oh, ich muss jetzt hier irgendwas noch hoch und runter drücken, damit das sitzt. So. Dann kannst du das mal versuchen. Ja. Oh, ja. Oh Gott. Jetzt ist perfekt. Ja. Wow, das ist echt sehr schön. Krass, aber das alles zu regulieren, das hätte ich keine Ahnung gehabt, was genau, wie viel, wann, wo. Ja, es ist natürlich hilfreich, wenn jemand drauf guckt, ne? Wie ist das? Sehr angenehm. Hast du noch Angst, dass sie runterfällt? Also ich bin bewusst, dass ich ein wertvolles Instrument habe, aber ich habe keine diese Spannung, dass okay, ich kann keine Geige spielen, aber es fühlt sich als ein Teil von meinem zukünftigen Körper, der eine Geige spielen kann. Okay, ja.